Ich war so ein Pitbull gekauft, lauf ne Runde Weiß nicht mal wohin, ich hab die Schule verkannt Hab kein Wasserplan und kein Ausbildungsplan Sonst lang ne Weile voll Tätowier Hartfeer, es war viel Papier, Mama, es war die Papier Führerschein verloren, ich war leider all Ich bin mir komplett von heute, das Bett wieder Lass dir mir keine Wala an Und die ganzen Nachbarn hören uns nicht so an Und jetzt haben wir aber Macht, was? Wir hier unten machen Wala Oh Mann LOL Siehst du, als wir ein neues Video hochgeladen Sind oder waren wir ein Paar? Mit Charlie Ah Und was mit Charlie? Der Arsch hat seit dem 28. Dezimmer nichts mehr hochgeladen, Alter Alter, ich glaub, ich muss immer richtig in den Arsch treten Ey, kann ja nicht angehen, dass er kein Video hochgeladen hat Obwohl seine Abonnentenzahlen wachsen Oh mein mein Queen Die schaub ich mir Entschuldigung, wenn ich noch plexen Was? Ist nicht dein Ernst, oder? Hallo? Hallo? Ey! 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 Digga, was ist? Digga, was ist? Du hast kein Video hochgeladen Ach! Mach ich noch Nein, was jetzt, Digga Ich schwör Was, Digga, übertreib nicht Ich übertreib doch nicht Du übertreibst mit dem Urlaub Okay, berück dich Digga, was ist dein Problem? Wir haben doch gerade mal 9 Uhr morgens Ja, Digga, es ist 14.11 Uhr, ja? 14.11 Uhr? Ja, Digga, 14.11 Uhr Und ich hab noch kein Video hochgeladen dieses Jahr Genau Das ist kein Problem Mein Problem ist, dass du das Video hochgeladen hast Chill da mal Ich kann noch ein Video hochladen Lass jetzt hoch Digga, das hast du jetzt nicht getan, oder? Und was willst du jetzt machen, hä? Warte mal ab Du willst sehen, was ich mache Du schaffst es, 140 Videos hochgeladen Aber dann machst du nichts mehr, oder was? Ich hab ein bisschen Urlaub benötigt Du hast ab dem 1. Dezember 900 Abonnenten mehr bekommen Außerdem, was willst du überhaupt? Du hast noch nicht mal einen Kanal Ja, Digga, musst dich doch wegtreten Aber nicht du Dann warte mal ab, Alter Aaaaaah Stehst du endlich auf und kriegst dein Arsch hoch, hä? Digga Boah, ja, okay Ich steh ja schon auf Gut Dann fangen wir mal an Gut, dann fangen wir mal an Gut, dann wird aber, were wir mal an Nein, nicht so auf Euch noch?" Ich steh ja schon auf Wurde noticing